Welche Sternzeichen sollen diese Woche auf jeden Fall miteinander chillen? Schütze mit... Skorpio. Schütze mit Skorpion. Ich wünsche euch viel Spaß. Best friends. Welche Sternzeichen sollten jetzt einfach mal sagen, dass wir aufeinander stehen? Krebs und... Steinbock. Krebs und Steinbock. Ich wünsche euch eine schöne Hochzeit. Welche Sternzeichen sollten das Toxische zwischen sich mal beenden? Wage mit... Jungfrau. Wage und Jungfrau. Hört einfach auf. Und welche zwei Sternzeichen haben am meisten Glück diese Woche? Stierrohr. Herzlichen Glückwunsch. Und... Bitte Wasser, Mann. Bitte Wasser, Mann. Schütze. Ich gönne es euch. Und der Rest ist wie immer Milch holen.